Hey, das ist aber ein Riesenbaum, Havi. Tust du den jetzt umsägen? So wie du es immer machst. Tja, der Havi tut wieder Bäume fällen. Weil Havi ist der beste Hund der Welt. Hey, das ist aber ein dicker Baum, Havi. Das dauert wohl noch ein paar Tage, hä? Hey, hast du scharfe Zähne, Berli. Da warst du aber fleißig. Du süßer Junge, hast den jetzt gleich durch. Oh, super machst du das. Ja, andere Seite nochmal. Ah, du hast da schon ein System drin, gell? Ja, gleich hast du es. Soll ich dir eine Motorsäge holen? Hä? Oh nein, machst du mit Handarbeit, wie immer. Gell, du süßer Bub. Ach, Havi, ich liebe dich. Wie du dich immer um unser Brennholz kümmerst. Ja, das ist ja super. Mann, bist du ein toller Junge. Ja, jetzt musst du Pause machen.